Die besten Platten von 2021. Los geht's. Ja, herzlich willkommen. Schön, dass ihr da seid. Heute geht es um das obligatorische Video, die besten Schallplatten aus dem Jahr 2021. Ja? Und damit meine ich wirklich nur Schallplatten, die auch 2021 auf den Markt gekommen sind, ja? Und die ich mir auch gekauft habe. Heißt, keine Neuauflagen oder Reissues. Ja? Und dabei ist mir wirklich mal aufgefallen, so viele Neuerscheinungen 2021 habe ich mir selbst gar nicht auf Schallplatte geholt. Es waren eher mehr gebrauchte Schallplatten oder Neuauflagen, also Reissues oder Represses. Aber trotzdem, los geht's. Und wir legen los mit dieser Scheibe. Ja? Phoebe Bridgers Copycat Killer. Warum? Ganz einfach, also das Punisher-Album finde ich ja sowieso mega und hier sind die Tracks drauf ein kleines bisschen ruhiger gestaltet und so ein bisschen orchestral. Ja? Und die ist auf 45 APM und hat einen viel besseren Klang als die normale Punisher, muss man sagen. Also die läuft bei mir sogar häufiger, ja, als die Punisher. Und es ist einfach eine schöne, ruhige, sehr emotionale Platte, finde ich. Die macht mir mega Spaß. Und ihr wisst, wenn Schallplatten gut klingen, umso mehr. Ja? Das ist hier die Version in grün. Als nächstes kommt ein Album, das ich vor gar nicht allzu langer Zeit erst gezeigt habe. Und zwar Floating Points, Pharoah Sanders, ja? And the London Symphony Orchestra. Dieses Jahr rausgekommen, einfach ein Meisterwerk, eine Verschmelzung von Genren, Floating Points, zusammen mit dem klassischen Jazzkünstler Pharoah Sanders und diesem Symphonieorchester. Einfach ein Erlebnis, eine Symbiose, ein Meisterwerk von Anfang bis Ende. Das Ganze hat einen Flow, der durchgehend ist durch die ganze Platte. Also es ist nichts, wo man einzelne Lieder hören kann, sondern hier muss man wirklich das Ganze als eine Einheit anhören und sehen. Und ich finde, das ist einfach ganz toll. Als ich die vorgestellt habe, habe ich gesagt, ja, ihr habt die bunten Versionen verpasst. Hier, ich habe eine schwarze Pressung. Zu eurer Information, aktuell sind, glaube ich, nochmal neue farbige Versionen davon verfügbar. Unter anderem, glaube ich, bei HHV. Und bei dem nächsten Album war es so. Als ich dieses Album in meiner Reihe Neues aus dem Schallplattenschrank gezeigt habe, habe ich sogar gesagt, dass das ein gutes Album ist, ich aber nicht glaube, dass das auf meiner besten Liste landen wird für dieses Jahr. Und doch, es landet auf meiner besten Liste für dieses Jahr. Das Album sieht so aus. Ja? Das aktuelle Album von John Mayer, Zop Rock. Ja? Und ich muss sagen, das war ein klassischer Grower bei mir. Das Album ist gelaufen und wieder gelaufen und die Lieder sind immer eingängiger geworden. Ich finde es ein ganz klasse Album. Das ist natürlich hier mit Vorsatz gemacht. Ja? Dieser ganze Miami Vice 80s Look, das zieht sich auch so teilweise durch die Songs durch, die aber trotzdem sehr abwechslungsreich sind. Und ich finde einfach, das ist ein mega cooles Album und auch hier wieder toller Klang, deshalb eine Empfehlung. Ich zeige euch hier, wie meine Version aussieht. Das war so eine Version in so einem, ja, Türkis Translucent, eine Platte, die mir dieses Jahr richtig viel Spaß gemacht hat. Und übrigens, als ich Anfang diesen Jahres meinen YouTube-Kanal gestartet hatte, habe ich auch schon so eine kleine Liste gemacht über die Top-Alben aus dem Jahr 2020. Ich verlinke das mal hier, wenn es euch interessiert. Und als nächstes kommt, ja, es war jetzt ohne Reihenfolge, aber das ist, glaube ich, fast mein Platz 1 dieses Jahr. Yaobi Nafs at Peace. Ja? Ich muss wirklich sagen, das ist auch ein absolutes Meisterwerk. Ich kann gar nicht mehr sagen, wie ich damals drauf gekommen bin, ehrlich gesagt. Pakistanische Künstler, ich zeige euch mal hier, wie das aussieht, machen hier modernen Jazz mit orientalischen Klängen, aber genau in der richtigen Menge, sodass es für mich sehr eingängig ist. Die Platte klanglich auch der absolute Wahnsinn und ich will wirklich jedem ans Herz legen, diese Platte mal zu hören. Das ist einfach ein absoluter Genuss. Ja.
sind leider auch nicht so oft zu bekommen, glaube ich, werden nicht in großen Auflagen gemacht, aber kommen immer mal wieder rein, falls sie ausverkauft sein sollten. Also eine echte Empfehlung und eigentlich mein Album 2021, würde ich sagen, ja. Und als letztes noch eine Platte aus dem Genre Post-Hardcore Metalcore, die dieses Jahr rausgekommen ist und ich für mich entdeckt hatte. Die Band habe ich vorher auch noch überhaupt nicht gekannt. Sieht so aus, es handelt sich dabei um Landmarks. Ja, das Album heißt Lost in the Waves und ist wirklich ja, zu 95% so, wie ich mir ein Metalcore Post-Hardcore-Album vorstelle. Ich war sehr überrascht, dass das aus Frankreich kommt. Ich kenne sonst kaum Bands aus Frankreich, die sowas machen. Umso mehr hat es mich gefreut. Also richtig cool. Da gibt es auch noch ein paar alte Alben von denen zu entdecken, wenn ihr auf solche Musik steht. Und ich zeige euch auch hier das Colored Vinyl nochmal. Das war eine schöne hellblaue Marbled Edition. Ja. Und hier noch die Rückansicht. Ja, das waren 5 Schallplatten. Meine Favorites, neue Releases aus dem Jahr 2021, die ich mir auf Schallplatte geholt habe. Bitte seid doch so nett und lasst mir ein Abo da. Schaut noch ein paar alte Videos von mir. Und als Information, Ende des Jahres werde ich es wahrscheinlich schaffen, noch die nächste Folge HiFi-Setup-Videos zu machen. Alles klar, dann würde ich sagen, bis zum nächsten Video und bis dann.